different clues and different points in different views, but in the end there's nothing more to lose, 'cause what we share is what we've got, and what we've got is what remains when the rest is fade away in vain. Ja, gekauft habe ich den Commodore, weil ich eigentlich einen C-Rekord haben wollte. Ich wollte einen zweiturigen C-Rekord, den ich ein bisschen so nach meinem Gusto umbauen wollte. Ein bisschen Tuning, ein bisschen tiefer, ein bisschen schneller, was halt so heute in der Zeit so ist. Ich habe dann lange hinterher gesucht hinter so einem Auto, haben mir viel Müll angeguckt, haben mir viel teure Autos angeguckt. Und dann ist mir so 30 Kilometer von zu Hause weg dieses Auto beim Weg gelaufen. Und da der vom Zustand so super war, habe ich gesagt, lassen wir das mit dem C-Rekord, nimm einen Coupé. Auch wenn es ein Commodore ist, auch wenn er 2 Zylinder mehr hat. Gut, ich habe mir den Wagen angeguckt, habe mit dem Verkäufer mich auch lange unterhalten, wo der Wagen überhaupt weggekommen ist. Und hat er mir erzählt, dass das Auto in der Schweiz gebaut wurde. Es ist also in Biel produziert worden. Das Schönste an dem Auto ist einfach der Zustand. Der ist komplett original, der Wagen. Das ist der erste Lack drauf, das ist die erste Innenausstattung drin, das Vinyldach ist das erste. Er hat rundherum so ein paar Ecken, hier mal ein Stippen dran, da mal ein Deckchen dran, hier mal ein Beulchen drin, was einfach kommt nach, ja, inzwischen 44 Jahren auf der Straße. Einsteigen, anmachen, losfahren. Das Problem bei diesen Autos ist konstruktionsbedingt. Die Vorderachse war damals noch ohne negativen Lenkrollradius. Also diese gerade Ausstellung der Räder oder auch gerade Ausfahrt, das ist schon mal ein bisschen schwierig. Aber man muss wirklich mal beide Hände ans Lenkrad nehmen, wenn es mal ein bisschen vorwärts gehen soll. Aber generell fährt er einfach schön. Du setzt die